Liebst du mich? Ja, ich liebe dich. Zure Scheidung. Zu teuer. Mach das Licht aus. Das hast du schon selbst ausgemacht. Du hast es getan, nicht wahr? Wovon redest du überhaupt? Du weißt genau, wovon ich rede. Bitte verzeih mir, Liebling. Guten Tag. Wer sind Sie? Ich bin dein Sohn, Papa. Ach, mein Sohn. Und wie heißt du? Peter. Ah! Ja, ich bin dein Sohn. Und, wenn ich dich ver钱 war. Ich bin dein Sohn.